Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Das Wichtigste zuerst. Vielen Dank für die ganzen Subs, die in der letzten Zeit gekommen sind. Das freut mich wirklich riesig. Jeder einzelne bedeutet mir sehr viel. Also Freunde, weiter dranbleiben. Ich bin gespannt, wohin uns dann die Reise noch führt. Jedenfalls vielen Dank für eure Unterstützung. Heute schauen wir uns zusammen meinen zweiten Wasserkühlungsbild an. Und zwar handelt es sich um einen Custom Loop im Ghost S1. Vor einigen Wochen hatte ich ja den luftgekühlten Bild hier auf meinem Kanal vorgestellt und jetzt verändern wir diesen um ein paar Komponenten und machen daraus einen Custom Loop. Rausgeflogen aus dem Bild ist der Noctua NHL12, klar, weil wir umbauen auf Wasserkühlung. Dazugekommen ist der AlphaCool Nexus ST30 240 V2, die AlphaCool DC LT2 und zu guter Letzt die AlphaCool Eisstation 40 DC LT. Als CPU-Kühler dient der EK Quantum Velocity AMD Ryzen Edition und auf der 6700 ist der EK Quantum Vector RX. Das Umbauvideo zur GPU seht ihr auch hier oben rechts. Jetzt wünsche ich euch aber erstmal viel Spaß mit dem Video und wir sehen uns dann nachher für meine Zusammenfassung, Freunde. Also habt Spaß und wie immer gilt, bei Fragen, Kritik und Anregungen schreibt's doch bitte in die Kommentare.
Und dann neigt sich das Bildvideo auch wieder dem Ende zu, Freunde. Als nächstes kommt noch das Noise Level und zwar im Idle, bei Cinebench 23 und bei TimeSpy. Zu den Einstellungen seht ihr hier, wie ich die Lüfter kontrolliert habe. Diese hängen am Temperatursensor, der anhand der Wassertemperatur die Lüfter regelt. So viel zu den Benchmarks. Was gibt es denn über den Bild zu sagen? Oder was ist denn meine Meinung zu diesem Loke Ghost S1 mit einem kleinen Custom Loop drin? Eins ist klar, die GPU und die CPU mit Wasser kühlen und dann nur ein 240er Radiator ist ein bisschen eng. So, dass man nicht wirklich davon ausgehen kann, ein extrem leises System zu erhalten, wenn man auf die Wassertemperatur achtet. Wenn einem die Temperatur aber egal ist, dann ist das System definitiv sehr leise und macht auch sehr viel Spaß. Bei mir ist es so, dass die Temperatur bei den Benchmarks über 40 Grad ging, also die Wassertemperatur. Das ist für mich einfach zu viel, ja, so dass ich die Lüfter dementsprechend geschaltet habe. Wie ich die Lüfter gesteuert habe, habe ich euch ja eben gezeigt, beziehungsweise wie meine Werte waren. Natürlich das Ganze nicht falsch verstehen, Freunde. Das System macht auch so wirklich sehr, sehr viel Spaß. In diesem Bild habe ich weder CPU noch GPU undervolted. Dementsprechend bekommt man da bestimmt noch ein paar Grad weniger hin. Aber das habe ich mir einfach gespart. Ich wollte sehen, wie das Ganze so läuft. Also, der Bild war entspannt umzusetzen. Der Bild sieht, wie ich finde, auch sehr gut aus. Das Loke Ghost S1 ist einfach ein schickes Case. Die Haptik ist toll und die Optik sowieso. Was gibt es denn zu beachten? Also zum einen passt auf, dass ihr definitiv die kleinen Winkeladapter bestellt. Ich hatte die von EK, die, wie ja auch im Video zu sehen waren, perfekt ins Case passen. Ja, also da ist auch wirklich nicht mehr viel Platz. Die passen halt einfach optimal auf die Grafikkarte mit einem perfekten Abstand zur Seitenwand. Bei der Pumpen-AGB-Kombi hatte ich ein bisschen Glück, dass die so perfekt gepasst hat hinter die Grafikkarte. Also da ist wirklich kein Platz mehr. Aber ja, sie passt einfach perfekt rein. Den Dienst verrichtet sie super. Sie ist leise, man hört sie nicht. Wie im Video zu sehen, steht der Adapter auf einem Stück Schaumstoff, so dass die Pumpe auch freischwingend hängt und dementsprechend nicht auf dem Gehäuse aufliegt. Wenn man das Ghost S1 als Hauptcase benutzen möchte und dann auch einen Custom Loop darin verwirklichen will, würde ich ganz klar empfehlen, noch einen zweiten Tophead zu kaufen, und zwar den kleinen, um einfach noch im Boden des Gehäuses noch zwei NFA 1225 zum Beispiel, dann ist diese Temperaturthematik bestimmt auch ein gutes Stück besser. Wie sind denn eure Erfahrungen im Loke Ghost S1? Habt ihr da ein Bild drin verwirklicht? Luftkühlung, Wasserkühlung? Schreibt es mal in die Kommentare, das würde mich sehr interessieren. Ich hoffe, ihr konntet einiges mitnehmen, fandet das Video ganz interessant und lasst mir einen Daumen nach oben und im besten Falle einen Sub da, Freunde. Das wäre wirklich super und würde mich extrem freuen. Also, bleibt gesund und wir sehen uns im nächsten, Freunde.